Moin Banausen, da sind wir wieder am Waldsee aus meinem ersten Video. Ich dachte mir, für die Gewinnspielauslosung ist es genau die richtige Wahl, an den Waldsee zurückzukehren, da wo alles begann, wo ich mein erstes Video gedreht habe. Gestern Nachmittag angekommen, total schwül, warm, Gewitterstimmung und dann, gerade als ich alles aufgebaut hatte, begann es zu regnen, wie immer, bis heute Morgen durch. Und was ich heute Nacht fangen konnte, oder auch nicht, seht ihr nach dem Einspieler. So, der Kollege ist gerade angekommen, meine Route ist rum. Ist das geil. Auf jetzt. Peace, Ballon. Sehr gut. First one. Beautiful. Wunderschön. Perfekt. Hier ist der zweite. Ach, mal wieder ein Schuppi. So ein schöner. Beides keine Riesen, aber wenn ihr euch die Heckflosse anguckt, dieses Monsterruder, könnt ihr euch vorstellen, was die für einen Spaß machen. Einfach nur geil. Hammer. Erzähl euch gleich wie, warum, wieso, weshalb. Den Rest erzähle ich euch gleich. Wieder mal saugeil. Erste Nacht, 5 Läufe. Leider habe ich den besten wieder verkackt. Den konnte ich nicht halten. Der lief wie eine Maschine. Keine Chance. Aber egal. Läuft. Na, dann zeige ich euch schnell, wie wir die Routen verteilt haben. Da stehen die Guten. Und eins fällt natürlich gleich ins Auge. Das habe ich im Februar, März, wo ich hier war, natürlich nicht entdecken können. Aber jetzt sieht man es. Geiles Seerosenfeld. Da kamen die meisten Läufe. Aber der beste kam hier rechts an der eigenen Kante. Direkt unten auf knapp 5 Meter, da wo es vom Harten zum Weichen übergeht. Perfekt. Und warum habe ich 2 Seerosenblätter unter meinen Rollen zu liegen? Keine Angst, die sind nicht abgerissen, die sind angetrieben worden. Ganz einfache Erklärung. Letzte Nacht wieder 12 Stunden Dauerregen und da ich immer ziemlich flach filigran aufbaue, spritzt natürlich viel Dreck von unten gegen die Rollen, aber die Seerosenblätter haben das verhindert. So, kann losgehen. So, ich zeige euch mal, wo wir die ablegen, ne? Ich hoffe, ihr seht mich. Ich sehe nämlich nicht. Perfekt.
und dranbleiben. Am Ende gibt es was zu gewinnen. Dann machen wir die Auslosung vom Gewinnspiel. Bis dahin. Es ist so geil hier. Jetzt werde ich mir erstmal noch ein kleines Mittagsschläfchen gönnen. Herrlich, dieser Buchenwald. Bis später. Voll Chaos. Ich wollte gerade das Boot aufpumpen, weil die eine Route fest war. Und beim Boot aufbauen lief die zweite Route los. Hier ist ein schöner Schuppmann. Perfekt. Ist einfach nur wieder geil, oder? Bis später. Juhu! Yes, baby. Geiler Lauf, oder? Wir haben jetzt den Abend vor der zweiten Nacht und Papi hat euch etwas mitgebracht. Zieht euch mal diesen wunderschönen Fisch rein. Richtiger Schönling. Licht ist wieder ein bisschen scheiße, aber so ist das. Bis Nummer 7. Kann so weitergehen. Moin Leute, kleiner Zeitsprung, dritte Nacht ist rum, Wetter hat sich total gedreht, Wind kommt aus Nordost, Nieselregen, arschkalt, wie man an meiner Kleidung sieht, total für den Arsch, aber es hat gebissen, so ist es ja nicht. Leider waren es 2 kleinere von ca. 12 Pfund, schätze ich, habe ich nicht gewogen, gleich schwimmen lassen wieder, und einen richtig guten. Da habe ich den Platz gewechselt, das zeige ich euch später mal. Aber zuerst machen wir mal eine kleine Rundreise durch den Wald. Da ist nämlich ein Kollege von mir angekommen. Den werden wir jetzt mal ein bisschen erschrecken. Bis gleich. Da unten sitzt der kleine Banause. Schön leise sein, dass der Kollege uns nicht hört. Da steht er ganz versteckt. Ups, rutscht hier fast den Berg runter. Da steht er. Seht ihr ihn? Wirklich? Ja, der hat ihn. Gibt's da nicht. Moin, Fischereiaufsicht! Moin. Der erste Biss hier überhaupt, Alter, du machst ja einen Zirkus. Da kommt genau richtig. Ist das geil. Der Kollege hat gerade einen. Passt ja wieder alles wie die Faust auf Auge. Ist das ein Traum, Holger. Also besser kann es nicht laufen. Geiler Typ. Und worauf, Kumpel? Rotfeder. Köfi, ja? Hose oder Grund? Geile Nummer. Soll ich dir helfen? Ja, der alte Mann hat's auch drauf.
2 alte Männer am geheimen Waldsee. Läuft! Geiler Typ, Mann! Petri! Da ist der Kollege. Maß Hat Maß. und hatte Spaß. Wir beide hatten Spaß. Und wir überlegen uns jetzt noch, ob wir dem Kumpel die Freiheit schenken Na sicher. oder ob wir heute Abend ein leckeres Catch und Cook veranstalten. So, Return. Ach, ich hab Hunger. Nein, lass ihn noch nicht schwimmen, da schwimmt unser Essen. Arschloch. Da ist das Ding. Ach, herrlich. Kurz vorm Einschlafen. Es ist natürlich jetzt dunkel geworden. Ich hoffe, man sieht den Fisch noch. Was sagst du denn dazu, Mann, hinter der Kamera? Kann man den Fisch erkennen? Sieht alles prima aus. Sehr schön. Bisschen Kopf nach oben. Ein feines Gerät, wa? Er Ja. hat gekämpft wie ein großer gerade. Herrlich. Schöner Schuppi. Fantastico. So, 4. Nacht beginnt. Ich halte euch auf dem Laufenden. Bis später. Adieu. Moin. Habt ihr mal was vorbereitet? So wie der letzte Abend begann, so beginnt der nächste Morgen. Moins. Also was der Kumpel gekämpft hat, völlig unklar. Glatte 10 Kilo. Und der hat mich 20 Minuten mindestens über den Teich gezogen. Wahnsinn. Absoluter Wahnsinn. Erzähle euch gleich mehr. Ich kümmere mich mal um den Kameraden. Dann sehen wir uns wieder. Bis dahin. Und nun, wie versprochen, fahren wir mal schnell rüber zum Schilf und dann zeige ich euch den geilen Spot, wo der Schuppi heute Morgen gebissen hat und wo leider vorletzte Nacht der absolute Urfisch verloren gegangen ist. Das ärgert mich immer noch, das geht mir so richtig auf den Sack. Aber egal, wir haben noch eine Nacht. Heute fangen wir das Monster aus der Tiefe. Tja, und weil ich die Route vorhin schon abgelegt habe und wir jetzt nur noch füttern fahren, kann man ja mal die Spinnenrute mitnehmen. Mal sehen. Auf geht's. Eine Seefahrt, die ist lustig. Ich melde mich gleich, wenn wir am Platz angekommen sind. Ich hoffe, ihr könnt alles sehen. Gleich sind wir da. Da sind wir. Ja, warum habe ich hier abgelegt? Also erstmal vor diesem Schilf ein riesengroßer, ausgedehnter Flachwasserbereich, der sich hier bis zu meinem Marker zieht. Am Marker sind es 2,50 Meter und 2 Meter vor dem Marker geht so eine richtige Abbruchkante auf 3,50 Meter runter und alles freigefressen. Man sieht richtig die Fraßlöcher, schneeweiß, Muschelreste. That's the reason. Und außerdem steht der Wind seit 2 Tagen direkt auf mein Ufer drüben, auf die eigene Kante. Und das ist ein richtiger scheiß Nordostwind. Und seitdem das so ist, sind die Bisse an der eigenen Kante einfach ausgeblieben. Und hier drüben seht ihr selber, totaler Ententeich, windgeschützt.
Und hier kommen die Bisse wieder. Und nun Futter bei die Fische. Fütter sehr sparsam, da die Bisse extrem wenig geworden sind. Wetterwechsel. Die Fische sind nicht mehr so aktiv wie die ersten Tage. Und damit soll das hier alles gewesen sein. Ich werde jetzt noch ein paar schöne Würfe machen mit der Spinnrute und mal gucken, ob da noch was geht. Und wir sehen uns später. Bis dahin. Na geht doch. Kein Riese, aber die Spinnangel hat Erfolg gebracht. Schöner Barsch. Auch die Barsche werden größer. Kleiner Panker. Yes, baby. Peace, Banausen. Kommen wir direkt zur Gewinnspielauslosung. Die richtige Lösung ist natürlich der Schwan. Teilnahme war ja ein bisschen spärlich und falsche Antworten waren auch dabei. Kann passieren. Also habe ich nur 5 Lose im Lostopf in meiner kleinen Futterschale. Hier, damit mir ihr nicht so kloppt. 5 Zettel. Stehen die Namen drauf. Einmal durchmischen schön. Hier, damit ihr das auch seht. Und dann werden wir den Gewinner gleich mal ziehen. Den Gewinn kennt ihr ja noch, ne? Wenn nicht, blende ich euch den später noch mal ein. Ich habe das jetzt nämlich nicht dabei, liegt zu Hause. So. Attenzione! Und da haben wir ihn. Mal sehen. TB Fishing. Na dann, herzlichen Glückwunsch. Ich hoffe, du freust dich. Und wie wir das machen mit dem Gewinn, ist ganz einfach. Du schreibst mir eine E-Mail und dann besprechen wir alles weitere. Herzlichen Glühstrumpf. Bis später, Banausen. Die letzte Nacht bricht an, auf das sich das Tiefseemonster noch blicken lässt. Schön wäre das. Moin! Letzte Nacht rum und ihr wollt alle das Tiefseemonster sehen, oder? Hätte ich auch gerne, hat aber nicht geklappt. Richtig blanky Bill die letzte Nacht, aber kein Wunder. Links von Anglern eingebaut, rechts von Anglern eingebaut. So viele Schnüre im Wasser, die Fische haben einfach ihre Mäuler verschlossen und sich versteckt und sind weit weg von uns Anglern. Aber egal, richtig Spaß gehabt. Ich hoffe, euch hat es wieder mal gefallen. Und der Gewinner des Gewinnspiels schreibt mich einfach an und dann besprechen wir alles weitere. E-Mail findest du in der Beschreibung. So, ja, was bleibt mir noch zu sagen? Petri an alle da draußen und danke fürs Zuschauen. Bleibt gesund, wenn ihr Sehnsucht habt, ihr wisst ja, wo ihr mich findet. Immer der Nase nach, gegen den Strom, aber mit Rückenwind. Und am Ende des Weges scharf links. Und schon seid ihr in Detters Welt. Wir sehen uns in der Zukunft. Peace.